Ich habe eine Biene getrunken. Schaut in eure Getränke, bevor ihr sie trinkt. Gerade von der Westen war die Stoff, die sie trinken wollte. Das war dann eine Biene. Steckt es da noch drin? Ja. Guck mal. Egal. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das wird sehr wehtun. Komm, da ist vorbei. Aua. Ich glaube, ich scheine nicht zu lachen oder zu weinen. Das hat weh. Oh mein Gott, das wird immer dicker. Ja, das ist jetzt eine halbe Stunde her. Das ist jetzt eine Stunde her. Fällt gar nicht auf, oder? Eineinhalb Stunden, das wird nicht besser. Ich weiß noch immer nicht, ob ich lachen oder weinen soll. Es tut doch immer weh.